Pouletbrüschtli, frische Spargel, direkt aus dem Airfryer, gewürzt mit Stedi-Gewürz, wo selbstverständlich 100% funktionieren. Wie das funktioniert, siehst du jetzt gerade im Video. Pouletbrüschtli mit Spargel und mit der einzigen Gewürz auf dem Schweizer Markt, wo getestet sind von der Stedi Stiftung, ob es überhaupt im Airfryer funktioniert und für gut, sogar sehr gut mit 9 Punkten und Sternchen befunden worden sind. Gib uns ein Like, wenn du das schon mal cool findest. Und jetzt, Patricia, was machen wir genau? Außer Pouletbrüstli. Komm, sag schnell. Komm. Also eigentlich braucht man nur Pouletbrüstli und das Gückli-Gewürz. Fertig. Herdöpfelgewürz, wenn man noch einen Tick gut dazu machen will. Und sonst, wir machen noch Spargel dazu. Spargel, dann haben wir noch Butter, haben wir Ah, da Olivenöl. Braucht es gleich wieder eine Pfanne. Nein, Nein, wir machen alles da. Wir machen alles da. Ah. Sogar wenn du die Airfryer hast mit nur einer Schublade, geht's auch. Man muss Echt? Einfach zwischendurch aufmachen und dann die Spargel dazu geben. Wir machen getrennt, weil wir zufälligerweise zwei Schubladen haben. Und da geht super. Wir machen, ich glaube eben, wie gesagt, ich glaube nicht, dass Stedi Gewürz für die Airfryer gemacht wurden. Ich glaube, Airfryer wurde für die Stedi Gewürz gemacht. Absolut. Es passt so gut. Ganz ohne Pfanne. Ganz ohne Pfanne. Es ist auch für mich sehr komisch. Ganz ohne Pfanne, ein Airfryer, alles reinrühren, fertig. Die In richtigen 2 Minuten Gewürze. Sind wir parat. Ja, und du bleibst da. Es geht ganz schnell. Däumchen rauf, abonnieren und unbedingt einen Kommentar schreiben, wenn mir mega freut. Danke. Wäre super. Love, Peace und Herdöpfelgewürz für den Airfryer. Im Airfryer. Hashtag und so. Wir sehen uns. Willkommen bei der Zubereitung von der Pouletbrüstli mit den feinen Schweizer Spargeln und dem Stedi-Gückeli-Gewürz. Ich muss sagen, Das es ist Gewürz, das geprüft ist für den Airfryer. Genau. Und dass es funktioniert, zeigen wir heute. Und dank der Airfryer kocht er mit mir heute. Sehr gut. Ich dachte, ich bin mal dabei. So, Machen also, wir in dem Fall so parallel. Du hast gesagt, so ein bisschen Butter drauf schmieren. Ist so? Habe ich richtig Jetzt hast du verstanden? zugegeben, dass ich gesagt habe. Ja. Ja. Dein Rezept. Ja, ich hätte einfach ein bisschen Butter drauf. So? Genau. Also so und dann so ein bisschen streichen. Und, ja, oder so. Und dann, ah, dann machst du, ne? Ja, nachher muss ich dort auch Ich mit assistiere Gückeli nur, Gewürz. Entschuldigung. Ah, okay. Aber jetzt bringe ich das nicht raus. Was mache ich jetzt? Dann assistiere ich. Also, zeig mal. Ach so, ja, da hätte ich können. Ich habe gedacht. Aber jetzt hast du saubere Hände. Ja, also also könntest kannst du du mit aber- der Poulet-Gewürz. Ich rühre ein bisschen drüber, ist gut. Also, merkt euch, Lesson Nummer 1. Ihr habt zwei Deckel. Ein Deckel hat kleine Löchli, ein Deckel hat grosse Löchli. Was nimmt er? Was Grosse meinst du? Pouletbrüstli. Tada! Und gerade hinten schön. Nicht sparen. Hat meine Mami schon gesagt, mein Papi auch. Mein Papi war der Gewürzmischer. Er hat gesagt, Füße heben. Ein bisschen mehr panieren. So, jetzt Und jetzt habe ich schon die lassen wir die butterigen Hände. magischen Hände drüber. Wäre meine in dem Fall. Schau da. Also schön mit dem Butter zusammen, weißt du? Dann bleibt schön saftig. Habe ich das gewusst? Deswegen ergänzen wir uns so gut. Schreibt mal unten in den Kommentar, habt ihr auch überall ein bisschen Butter dazu? Aber jetzt habe ich, weißt du, so, Oh, schau mal. meine Hände sind jetzt voll mit Fett und Gewürz. Da könntest du bei dem Spargel weitermachen. Was soll ich Wechseln wir machen? mal die Zeit wieder. Können wir? Dann kann ich ihr weiter massieren. Und da soll ich so ein bisschen Olivenöl Genau, rüber es wäre ein tun. bisschen Olivenöl und ein bisschen Salatgewürz. Salatgewürz. Einfach, dass der frische, feine Geschmack kommt. Ich meine, ich habe das schon so manchmal erzählt und alle sagen, ja, der Stedi erzählt immer das Gleiche. Aber es haben es noch Macht nicht er alle auch. gehört. Es haben es noch nicht alle gehört, darum sage ich es nochmal. Also, Salatgewürz. Ich bin im Detailhandel draussen gewesen und ich habe wirklich alle Salatgewürze gekauft, die es gibt in der Schweiz. Alle. Und wenn ihr Salatgewürz im Normalfall aufmacht und darum kauft ihr meins nicht, weil ihr Angst habt, dann ist das so, schmeckt dann so nach Heu. Versteht ihr? Stimmt, das Ist so frisch, getrocknetes nach Zeug, Heu. oder? Aber Stedi Salatgewürz wird jeden Monat produzieren wir frisch. Und darum schmeckt es nach Salatgewürz. Küttli. Küttli, Nach frische Grüttli, ja. Küttli, so. Und das ist genau der Grund. Und da mache ich jetzt aber den anderen Deckel auf. Also ich muss so sagen, das ergänzen und da weiß ich, sie stellen erst her, wenn eine Bestellung kommt. Das ist ja so, ja. Also es wird bestellt Und dann wird und dann produziert. wird es produziert. Es ist wirklich frisch. Es ist ein grosser Unterschied. Und jetzt nehme ich da extra bewusst ein bisschen mehr. Der Grund ist, ich will euch beweisen, nachher zeigen, dass es wirklich mit Airfryer funktioniert. Und genau um das geht es ja. Weil wenn die Kütte noch alle schwarz sind, habe ich gelogen. Wenn aber alle gut sind, wenn ich weiss, dann sind sie nachher stolz auf mich. Soll ich das gar ein bisschen untereinander machen? Schauen, dass ich am Schluss nicht zu viel Öl im Airfryer rein habe. Geht mehr ums Reinigen und so könnte man schon. Und da gibt nachher eine feine, die Basis gibt eine feine Salatsauce. Also wenn die jetzt schon gekocht wäre, könnte man jetzt schon essen. Ne? Ich habe die letzte jetzt gerade an einem Apero habe ich rohe Spargel bekommen. Ist nicht Auch schlecht, fein gell? gewesen. Auch fein gewesen. So, Also, Jetzt die würde Idee wäre. Soll ich dir gerade rein tun? Ah, kann man auch. Sag mal schnell. Soll man- Auf die Seite. Gesehen, wir sind ein Team. Genau. Also wir haben wirklich große Schubladen. Ich habe vorher gemessen, die passen sehr gut hier Ja, drauf. ich weiß. Wenn es nicht, wenn kleine Schublade Dann kannst du hast, es einfach einfach halbieren. anstellen. Genau. Oder so reinstellen, Also, da geht so, tipptopp. drauf. So, voilà. Sehr gut. Nimm Das das- behaltst, machst du da drinnen. Das behalte ich. Ich würde da nicht drüber tun, weil Sehr dann hast du einen riesen Saft. Aber ich tue es auf die Seite für unseren Salat machen. Unbedingt. Da rein. Du hast noch deine Hände. Ah, mach nicht, dann mache ich das. Ah ja, da kannst du noch. Kann ich auch was machen? Ja, genau. Also Poulet, Brüstli. Mach auch da direkt. Auch wieder zu. Einstellen bist du schon schneller als ich. Mach du das. Ich komme Jetzt, wieder auf gell, die Seite. plötzlich. Ja, perfekt. Vorher bin ich noch sehr skeptisch gewesen. Man könnte fast meinen, ich kann gut mit technischen Sachen umgehen, was gar nicht stimmt. Mache ich hier 15 Minuten, mache ich 180 Grad. Ich habe auf beide genau das Gleiche. Machst du gerade gleich. Genau. Ja, kann man machen. Ich schaue zwar den Spargel vorher, ich traue die Sachen. Machen wir- Nicht, machen wir dass einen es doch Deal. zu lang geht. Komm, mach Ah. einen Deal. Mach 12 Minuten bei den Spargel. Okay, dann mach Lange. 12 Minuten bei dem Spargel. Gut. Da, siehst du, er kennt das. Ich bin erst jetzt eine Oberanfängerin in dieser Airfryer-Welt. Aber ich bin sehr positiv überrascht, muss ich sagen. Gut, da habe ich die Funktion synchronisiert, Ah, dann mache ich das fantastisch. Und starte. Der andere Ah. beginnt, der wartet noch ein bisschen, so damit sie zusammen fertig sind. Wenn du es nicht hast, einfach parallel machen oder eben eine nach dem anderen in die Airfryer. Wenn du jetzt eine kleinere Schublade hast, es haben nicht alle einen doppelten, das wissen wir schon. Aber du wirst, wenn du jetzt einen hast mit einer Schublade, wirst du jetzt betteln, dass du einen bekommst mit zwei Schubladen. Das ist wirklich cool. Aber du kannst natürlich auch Pouletbrust hier tun, Und Spargel Spargel. hier tun und einfach miteinander machen. Genau, Fertig. da wollte ich sagen, wir einfach die Spargel unten dran tun und Dings oben dran. Genau. Also von der Logik her, dass die Spargel auch ein bisschen Saft von der Ich Poulet glaube kriegen. nicht, sie brauchen zu Wahrscheinlich viel spielt es keine Rolle, gell? Ja, zu viel Gedanken. Gut, dann lassen wir die jetzt arbeiten. Gut. Ich tue ein bisschen aufräumen. Ich helfe doch nicht beim Aufräumen, ist gut. Wir tun doch ein bisschen abwaschen miteinander. So schön. So Das schön. gefällt mir immer mehr. Gut, machen wir in dem Fall. Du bleibst dran, für dich geht das zack, zack, ganz schnell. Gut. So. Tut so, ne? Tut Fertig. so. Juhu, Achtung, Achtung. Oh, die ist auch schon fast parat. 3, 2, 1. Mit Steady-Rezept hast du Weihnachten, Silvester, jeden Tag die gell? Eigentlich jeden Tag wegen So die Geburtstag. Freude. Also, Haben wir schon gesagt, dass das speziell für den Airfryer ist? Nein, das ist speziell für Steady. Eigentlich. So gut. Also, machen wir in dem Fall. Komm, ich gebe es dir, Opa. weil es fällt mir trotzdem Hand irgendwie. Sie hat nur zwei Hände. Das ist auch gut, ich glaube, eins mehr würde irgendwie seltsam aussehen. Sieht so schon seltsam. Haben wir Bulle. Hast wirklich nicht wenig Bullengewürz drauf, gell? Habt ihr gesehen? Denkt jedes Mal an Steady, wenn ihr würzt. Nehmt ein bisschen mehr. Bullengewürz. Ja, das schiebe ich nochmal da rein. Wow. Die Spargel. Die Spargel. Und ich esse es im Fall in der Zwischenzeit nur noch aus dem Airfryer. Früher haben wir die immer gekocht im Wasser und dann werden sie so. Aber die sind Ist das wie so? geröstet. Schön. Wow, schau mal. Machen wir so. Wir hätten noch mehr, aber sieht schicker aus, wenn Sehr weniger. schön. So, Also, 6 Sterne. Da haben wir noch Spargel. Gut, und da ging wirklich schnell. Einfach. Da habe ich gar nicht gewendet, gar nicht geschaut. Ich hoffe, es ist durch. Ich habe versprochen, dass ich der Technik vertraue. Machen das Däumchen auf für Patricia, die jetzt der Für meine Technik Mut. endlich traut und weil sie so mutig ist. Nicht ganz, aber ich überprüfe, ich teste. Gut, probierst? Ich schneide mal auf. Ja. Wir schauen einfach, weißt, jetzt machen wir so den knallharten Cut und schauen mal da drin rein. Und sehen, Es funktioniert. ist fantastisch. Wunderschön und saftig in der Mitte. Und Ja. wirklich funktioniert. Es riecht noch, heisst, es ist durchwarm. Perfekt. Und jetzt schneiden wir da ein Stückchen ab, das ich auch ins Maul nehmen kann. So, oder? Interessant. Ich wünsche dir einen guten. Ja, einen guten. Ja, Kennst ich du schaue, noch- ich habe noch. Ah. Also ich Bedanke mich auch bei dir, dass du wieder mal dabei bist und das erste Mal dabei bist. Schön. Wenn es dir gefallen hat, gib uns ein Like, kommentiert unten dran, Tipps, Fragen, egal was. Kannst weiterleiten auch. Vielen Dank. Ich nehme jetzt noch die Spargel. Also das Pouletbrüstli ist der Hammer. Darum habe ich nichts gesagt. Ich habe ja müssen käuen. Das Sollte ist nicht mit wichtig. vollem Maul reden, sollte man nicht. Und die Spargel sehen auch perfekt aus. Man riecht auch sehr gut, Spargel so jetzt. Also, Und Salatgewürz Bis dran ist, ey, Bombe. Wie Passt, gesagt, gell? Denkt dran, die Gewürze gehen wirklich für den Airfryer. Und der Airfryer ist speziell für das Stediggewürz erfunden worden. Ich vermute. Bis Habt einen nächstes super Mal. Nachmittag. Ciao miteinander. Vielen Dank. Tschüss. Ciao, ciao. Hey, fantastisch.